Alles Gute zum 16. Süße. Wir kennen uns zwar erst seit drei Monaten, aber du bist wirklich schon wie eine Schwester für mich. Oh, das ist so süß. Oh, wie süß. Wir kennen uns schon seit 17 Jahren. Aber ich bin doch erst 16. Ja. Weißt du noch, als wir auf dem Geburtstag waren und dann hab ich dich nach Hause getragen, weil es dir nicht gut ging? Ey, wenn man sowas durchmacht, dann ist man wirklich mega. Weißt du noch, wo wir letztens auf dieser Party waren und ich bin ausgerutscht auf der Tanzfläche? Ey, wir haben so gelacht. Weißt du noch, wo du traurig warst und ich dich getröstet hab? Weißt du noch, als du dich mega gefreut hast und ich hab mich mit dir gefreut? Weißt du noch, als ich dir meinen Pullover geliehen hab, weil dir kalt war? Weißt du noch, wo du meine Hose anhattest? Weißt du noch, wo ich dir meinen ganzen Kleiderschrank geschenkt hab? Weißt du noch, wo deine Mutter meinte, sie liebt mich? Weißt du noch, wo dein Vater meinte, ich soll bei euch einziehen? Weißt du noch, wo du zu mir meintest, ich bin deine beste Freundin? Weißt du noch, als du zu mir meintest, ich bin deine ABFFL? Weißt du noch, wo du zu mir meintest, ich bin deine ABFFL-WVT-443? Weißt du noch, als du zu mir meintest, ich bin deine WABFFL-C43-5? Weißt du noch, wo wir den Banküberfall gemacht haben? Das werd ich nie vergessen. Weißt du noch, als wir im Knast waren? Weißt du noch, wo wir nach Saint-Tropez ohne Flugzeug geflogen sind? Weißt du noch, wo wir Fallschirm gesprungen sind ohne Fallschirm?